Es geht aber, dass es darauf hinausläuft, wenn die alle unsere Partys absagen, oder? Willst du auf dem Schrottplatz feiern? Feier eine gute Idee, Kyomi. Stehst du, dass sie dran ist? Quatsch. Was wollt ihr? Feierer See. Und du? Kyomi's Mutamal. Angeordnet wie mein Sternzeichen. Was bist du denn für ein Sternzeichen? Zwilling. Oh, teuer. Hat die überhaupt Mutamale? Keine Ahnung, aber mein Universum schon. Habt ihr mein Instagram gesehen? In generell? Nein, mit Namen. Kyomi hat unter meinem Facebook-Kommand-Tipp. Ja, was hat sie denn geschrieben? Sweet. Hä? Also ich hab so ein Kuala-Bermin gepostet. Ähm, sehr prämpferkommitiv. Sprich sie doch mal drauf an. Es ist nicht so, als wäre das so einfach. Ich bin, wenn ich in ihrer Nähe bin, kann ich irgendwie nicht richtig reden. Es ist wie, als würde ich neben mir selbst stehen. Willst du dich einmal dazu setzen? Ja, klar. Donuts. Magst du kalte Pizza? Mhm. Ich auch. Ja. Hm, danke. Ich hebe mir immer ein Stück bis zum nächsten Morgen auf, damit ich es dann essen kann. Mach ich auch immer. Du auch. Ich finde kalte Pizza schminkt sogar besser als warm. Oder? Heute sag ich es, cue me straight up. Was willst du dir denn sagen? Nora? Du weißt, was ich jetzt sagen. Bei mir geil. Viel Glück. Wirklich. Ich drück dir die Daumen, ja? Dankeschön. Bin ich zu spät? Ähm, überhaupt nicht. Äh, okay. Äh, kann ich das irgendwo hinstellen? Oder? Ja. Okay. Und, ähm, ich will nur was zu drehen. Okay. Hast du schon mal Kira gelesen? Warum? Krass. Ich will nur noch Kira gelesen. Ich will nur noch Kira gelesen. Okay. Okay. Ja. Ja. Ich fühle mich so dumm. Ich finde dich toll. Ich kann es cue mich, okay? Sie hat dich voll nicht verdient. Keine Ahnung, ich dachte, sie mag mich auch. Du wusstest doch nicht, ob sie auf Kira steht. Ja, aber ich habe was gespürt und ich war mir wirklich sicher. Ich habe mich so, so dumm verhalten, weil ich ihr die ganze Zeit nachgerannt bin und ihr. Keine Ahnung, ich wollte sie die ganze Zeit ansprechen und sie wollte die ganze Zeit nicht. Weißt du, wie dumm ich mich fühle? Du warst richtig mutig. Du warst richtig mutig. Du warst richtig mutig. Doch. Liebe ist ein fucking Arschloch! Du bist dumm. Liebe ist ein fucking Arschloch. Ey Mann, du kannst mehr. Liebe ist ein fucking Arschloch. Noch mal. Liebe ist ein fucking Arschloch! Liebe ist ein fucking Arschloch!